Was würdest du jetzt sagen, eben nach so vielen Jahren, eben, du hast gesagt, du hast ab und zu wieder Pause gemacht, hast die Sachen wieder rausgenommen, du hast ja gut mal können sagen, okay, jetzt hören wir mal wieder etwas auf oder so. Weißt du, was hast du wie gelernt oder können mitnehmen, wo du gesagt hast, hey, das hat dir immer wieder, hat dich vielleicht auch durch Verletzungen oder Enttäuschungen, weißt du, so durchgedreht, dass du sagst, okay, ich probiere wieder mal etwas oder probiere wieder mal etwas Neues? Das ist eine schwierige Frage, die du mir da stellst. Ja, aber du machst es ja. Ich glaube, immer wieder trennen zwischen dem, was Menschen machen und was Gott macht. Ah, okay. Also für mich ist es so, wir machen Fehler und wir sagen Sachen ungeschickt. Es ist manchmal schlägt das Pendel zu fest in die Richtung und manchmal schlägt das Pendel zu fest in die Richtung. Ich habe mit dem ICF schon hunderttausende Fürze durchgemacht, über jedes Tag, jede Woche musst du in diesem G12 drin sein und das ist mit so viel Enthusiasmus und Leidenschaft gemacht worden. Aber wir hätten das keine 10 Jahre geschafft. Aber dort wie können sagen, hey, aber wir haben es probiert und wir haben auch gemerkt, es funktioniert nicht. Und auch bei diesen Sachen wie immer merken, schau, das Herz, das nach Gott sucht und das will ausprobieren, dann machen wir auch Fehler. Und das darf sein, weil ich mache auch Fehler. Und ich bin auch davon abhängig, dass man mir Sachen vergibt und sagt, ah, okay, übers Ziel hinausgeschossen oder das hättest du jetzt im Fall auch noch netter können sagen. Und dann wie einmal wie merken, das sind Menschen, aber Gott dahinter, das ist ein anderer. Und der ist immer noch der gleiche, obwohl ich ihn immer wieder ganz anders auch wieder kennenlernen und immer wieder auch neu kennenlernen und auf das freue ich mich, dass ich ihn neu kennenlernen kann. Ja, jetzt hast du ja